Abos, Reparaturen, Lebensmittel. Deine monatlichen Kosten explodieren und du weißt nicht so richtig, wo du ansetzen sollst? Dann lass uns doch heute einmal gemeinsam mit ChatGPT schauen, wie du diese analysieren und sogar reduzieren kannst. Ich bin Kati und ich zeige dir, wie einfach die Welt der künstlichen Intelligenz ist. In ganz einfachen Worten und mit Beispielen aus deinem normalen Alltag. In diesem Video zeige ich dir, wie du deine laufenden Kosten analysieren und optimieren kannst, wie du deine Abos geschickt verwaltest, wie du Handwerkerrechnungen reduzierst und bleibe bis ganz zum Schluss dran, denn im Bonus zeige ich dir, wie du bei Preisverhandlungen ein richtiger Profi wirst. Du erreichst ChatGPT im Internet unter chatgpt.com, kannst das Tool aber üblicherweise ja ohne Registrierung und Anmeldung benutzen. Meine Beispiele zeige ich dir in der kostenlosen, aber angemeldeten Version, sodass es sich für dich durchaus lohnt, auch angemeldet zu sein, damit du alle Funktionen nachvollziehen kannst, die ich dir zeige. Starten wir jetzt einmal ganz pauschal mit der Analyse und Optimierung deiner Kosten und geben dazu einfach mal folgende fiktive Zahlen ein. Ich gebe im Monat 400 € für Lebensmittel, 100 € für Abos und 200 € für Freizeit aus. Kannst du mir eine Strategie vorschlagen, mit der ich 20% spare? Sofort erhältst du zu den 3 Kategorien Tipps, wie du die Kosten überprüfen und reduzieren kannst und sogar Alternativen. Und als wenn das nicht genug wäre, gibt er dir am Ende sogar Vorschläge, wie du das gesparte Geld gleich wieder anlegen kannst. So kannst du jetzt Schritt für Schritt in die Tiefe gehen und dir die einzelnen Kategorien zum Beispiel tiefer analysieren lassen und tiefer Vorschläge machen lassen. Du kannst dir zum Beispiel auch einen Budgetplan erstellen lassen. Solange du in diesem Chat jetzt verweilst, werden sich die Antworten immer wieder schon auf die gegebenen Antworten beziehen, sodass du wirklich in dem Feld und in dem Thema bleibst und ganz langsam Schritt für Schritt zu einem optimalen Plan und einer Lösung kommst. Werfen wir jetzt mal einen Blick auf ein typisches Haushaltsbudget, und zwar da auf den Teil der Abos. Ich persönlich finde es psychologisch ja einen total interessanten Teil, weil die Firmen mittlerweile extrem gut darin sind, dir das Geld aus der Tasche zu ziehen. Sonderrabatt da, 75% jetzt, aber nur, wenn du sofort abschließt. Ich glaube, du kennst das. Auch dieses Gefühl dahinter, dass, oh, wenn ich es nicht jetzt mache, dann wird es nachher einfach nur viel, viel teurer. Ich habe meine Kosten schon immer im Hinterkopf, aber trotzdem tippe ich natürlich das ein oder andere Mal in eine solcher Fallen. Und irgendwann kommt dann aber bei mir das Gefühl auf: wie viel habe ich jetzt eigentlich? Brauche ich die noch alle? Könnte ich da eigentlich noch mal wieder was machen? Ist das jetzt mittlerweile alles viel zu teuer?“ Und das ist der Moment, wo ich, ChatGPT einmal frage: „Hier ist die Liste meiner Abos. Netflix 20 €, Spotify 18 €, Fitnessstudio 50 €. Kannst du mir helfen, unnötige Abos zu identifizieren und Alternativen vorzuschlagen? Erstelle bitte eine Übersicht.“ Jetzt bekommst du eine super übersichtliche Tabelle mit deinen Abos und den Kosten und günstigen Alternativen sowie weiteren Empfehlungen zur Kostenreduktion. Und vielleicht reicht ja an der einen oder anderen Stelle schon ein günstigerer Tarif oder auch der Wechsel in einen Familientarif, um deine Kosten zu reduzieren. Ein Versuch, das Ganze mit ChatGPT mal zu testen, ist es doch wert, oder? Kommen wir jetzt zu einem Beispiel, was sowieso immer unverhofft und noch viel mehr immer unpassend kommt. Ein defektes Haushaltsgerät. Wie du eine Schritt-für-Schritt-Anleitung von ChatGPT bekommst, wenn du ein Haushaltsgerät reparieren möchtest, das habe ich dir hier oben in dem Video ja schon einmal erklärt. Aber darum geht es heute nicht, sondern heute geht es darum, wie du auf Ideen kommst zur Kostenreduktion, wenn der Handwerker sowieso unumgänglich ist. Starten wir wieder pauschal ganz oben und beginnen mit der ersten Frage. Meine Waschmaschine ist defekt. Welche Ideen hast du, die Reparaturkosten so gering wie möglich zu halten? Und wieder bekommst du eine Liste mit einer Menge Ideen, die du im Vorfeld prüfen und testen kannst. Sagen wir mal, du hast nun alles geprüft und getestet und die Dinge soweit selber repariert, wie du konntest, brauchst nun aber doch einen Handwerker. Dann fragst du doch ganz einfach mal, welche Deals kann ich dem Handwerker anbieten, um die Rechnung zu reduzieren? Und siehe da, nun spuckt er eine ganze Liste mit Ideen aus, wie du mit dem Handwerker in Verhandlung gehen kannst. Und dabei geht es nicht darum, dem Handwerker seine Leistung nicht zu bezahlen, sondern einen gemeinsamen Weg zu finden. Und vielleicht ist er ja an der einen oder anderen Stelle sogar dankbar für ein Angebot, was dir die Kosten reduziert und ihm die Arbeit erleichtert.
Du weißt jetzt schon, wie du deine monatlichen Kosten analysieren und optimieren kannst, wie du deine Abos auf den aktuellsten Stand bringst und wie du den einen oder anderen Cent bei einer Handwerkerrechnung sparen kannst. Wenn du mehr dazu wissen möchtest, in welchen Bereichen dir ChatGPT das Leben erleichtern kann, dann schau doch einfach unten mal in die Beschreibung. Dort habe ich dir ein Dokument verlinkt, was du kostenlos runterladen kannst. In dem PDF findest du eine kurze und einfache Einführung in das Thema sowie Beispiele aus 9 Lebensbereichen mit den jeweiligen Anweisungen, die du einfach nur kopieren musst, damit du sofort loslegen kannst. Also, lad es runter und erzähl mir in den Kommentaren, wie du damit zurechtkommst und welche Themen dir fehlen. Wie immer an dieser Stelle gebe ich dir jetzt ein paar Tipps, wie du bessere Antworten erhältst, vor allen Dingen, wenn du die kostenlose Version benutzt. Sei so spezifisch wie möglich. Für das erste Beispiel, die Kostenanalyse, heißt das: Füge dem Beispiel hinzu, dass du lieber weniger häufig auswärts essen möchtest, statt auf Qualitätsprodukte im Supermarkt zu verzichten. Gib Informationen über die Nutzungshäufigkeit. In Beispiel 2 ist das: Ich nutze Netflix nur einmal im Monat, während Spotify täglich läuft. So liefert dir die KI personalisierte Vorschläge. Gib so viel Kontext wie möglich mit. Für unseren Handwerker heißt das zum Beispiel: Ich möchte die Kosten für die Reparaturen meiner Waschmaschine so gering wie möglich halten. Welche kreativen und praktischen Vorschläge hast du, die ich dem Handwerker anbieten kann, um den Preis zu senken? Probiere die verschiedenen Varianten einfach mal aus. Mal etwas allgemeiner, mal etwas spezifischer und schau, wie sich die Antworten verändern. Je öfter du deine Fragen variierst, je besser wird dein Gefühl für das Tool und die Antworten, die du damit generierst. Am Ende heißt es leider nur üben, üben, üben. Kommen wir jetzt zu dem Bonus, den ich heute übrigens besonders gut finde. Stell dir einfach mal vor, du willst was Großes, zum Beispiel ein Auto kaufen, und dir graust es schon vor den Preisverhandlungen mit den Verkäufern. Dann ist ChatGPT jetzt dein Partner, weil mit dem kannst du als Trainer genau solche Gespräche üben, um am Ende den besten Preis rauszuhandeln. Schauen wir uns das einmal an. Simuliere mit mir bitte mal ein Gespräch. Ich möchte ein Auto kaufen und dabei einen Rabatt aushandeln. Spiele du doch bitte mal den Verkäufer und gib mir im Verlauf des Gesprächs Tipps, wie ich am besten argumentiere in dieser Rabattverhandlung. Klar, ich spiele den Autoverkäufer und gebe dir zwischendurch Hinweise. Los geht's. Guten Tag. Willkommen im Autohaus. Wie kann ich Ihnen helfen? Haben Sie schon ein bestimmtes Modell im Auge? Starte mit einem klaren Ziel. Nenne das Modell oder die Art von Auto, das du suchst, damit das Gespräch fokussiert bleibt. Wie möchtest du beginnen? Hm, Ich sage dir einfach: „Ja, ich möchte das kleine rote Auto da hinten, aus der Ausstellung kaufen. Was kostet das denn?“ Ah, das ist eine tolle Wahl. Der kleine rote Flitzer dort ist unser beliebtes Modell und der Preis liegt bei 28.000 Euro. Möchten Sie eine Probefahrt machen? Tipp, reagiere jetzt ruhig, aber zielstrebig. Zeige Interesse am Auto, aber nicht zu viel Begeisterung. Das könnte deine Verhandlungsposition schwächen. Frag B nach dem Endpreis und möglichen Extras. Wie möchtest du antworten? Ja, eine Probefahrt würde ich sehr gern machen, aber 28.000 € sind ganz schön viel. Geht da irgendwie vom Preis noch was runter? Verkäufer, eine Probefahrt können wir selbstverständlich arrangieren. Das ist kein Problem. Was den Preis angeht, muss ich sagen, dass das Auto schon sehr gut ausgestattet ist. Wir haben da leider nicht viel Spielraum. Tipp, jetzt könntest du argumentieren, warum du einen Rabatt verdient hast. Verweise auf den Markt. B. Angebote bei der Konkurrenz, deine Zahlungsweise. B. Möchtest du das ansprechen? Ja, klar. Okay, ich verstehe, dass der super gut ausgestattet ist, aber ganz ehrlich, ich war gerade bei Ihrem Konkurrenten nebenan, da steht er jetzt zum Beispiel für 25.000 ein ähnliches Auto. Oh, ich verstehe, dass der Preis bei der Konkurrenz verlockend klingt. Aber bedenken Sie, unser Modell hat vielleicht einige Vorteile, die das rechtfertigen, sei es die Ausstattung oder der Service nach dem Kauf. Tipp, bleib hartnäckig. Hier könntest du nachhaken und sagen, dass du bereit wärst, den Wagen sofort zu kaufen, wenn er preislich näher am Angebot der Konkurrenz liegt. Betone, dass dir der Preis sehr wichtig ist. Wie würdest du weitermachen? Ich beende dieses Gespräch jetzt an der Stelle, weil die Idee dahinter hat's ja super gut gezeigt. Und so kannst du dir mit den verschiedenen Szenarien eine perfekte Verhandlungsstrategie zurechtlegen.
Das Beste an diesen Live-Gesprächen mit ChatGPT ist immer, er schreibt im Hintergrund mit. Das heißt, alles, was ihr besprecht, alle Tipps, die er dir gibt, musst du dir nicht merken, sondern kannst du im Nachgang nochmal nachlesen. Das braucht etwas Übung, wie ich immer finde, auch etwas Überwindung mit der KI, solche Trainingsgespräche zu führen. Aber am Ende lohnt es sich, weil du bist gut vorbereitet und lässt dich nicht mehr so leicht in die Tasche stecken, die jetzt übrigens sowieso ja nach diesem Video voller Geld sind. Was hast du heute gelernt? Du kannst mit ChatGPT deine monatlichen Kosten analysieren, deine Abos optimieren und deine Handwerkerrechnung reduzieren. Mit dem Bonustipp wirst du sogar richtiger Verhandlungsprofi und sparst richtig Geld. Wie immer ist es nur ein ganz kleiner Ausschnitt von dem, was ChatGPT zu diesem Thema im Alltag leisten kann. Drückt dich zum Beispiel der Schuh an anderer Kostenstelle, dann ändere einfach das Thema. Das Grundprinzip der Fragen bleibt immer das gleiche. Probier es gleich aus und schreib mir in die Kommentare, wie du damit zurechtkommst und ob dir ein Thema fehlt. Und wenn dir mein Video gefallen hat, dann lasse gerne ein Like da und abonniere meinen Kanal mit Glocke, damit du keinen der nützlichen Tipps mehr verpasst, wie dir die KI das Leben erleichtern kann. Für heute sage ich Danke und Tschüss.